Und darum tanze immer so, als ob niemand zuschaut. Es ist ja nämlich gar nicht so, dass da gleich jemand zuhaut. Wenn du dein Hemd verschwitzt, wenn die Frisur nicht sitzt, wenn da der Tanga blitzt und du den Beat verflitzt. Denn viel schlimmer sind die Typen, die gern tanzen wollen, aber vor cool ist gar nicht wissen, ob sie tanzen sollen. Vielleicht ist Chef ja hier, was denkt der bloß von mir, wenn ich hier heute meinen neuen Killer-Move probiere, die dann verlegen kopfnickend von der Tanzfläche gehen und dann aber sowas von cool nur an der Bar rumstehen. Und darum tanze immer so, als ob niemand zuschaut. Denkst du wirklich, dass die Chefin wegen Breakdance raushaut? Egal ob im Büro, in der Werkstatt oder Blumengeschäft. Hey, auch dein Chef steht nicht immer nur auf Schema F. Es gibt so viele Typen, die immer Maske tragen, hey, die immer nur nörgeln, die immer nur klagen, die sich niemals wirklich trauen, kritisch nachzufragen. Doch wenn Chef dann plötzlich einmal auf der Matte steht, dann wissen die auf einmal wieder, wie Lächeln geht. Aber Leben mit der Maske, da garantiere ich dir für, es macht nur halb so viel Spaß und führt zum Magengeschwür, denn wie viele von uns ändern ihres Lebenslauf nur für den Lebenslauf. Das ist dein Lebenlauf. Und ich habe keine Angst, dass Chefs mich hier auf YouTube sehen. Für einen Chef, den das stört, würde ich nicht arbeiten gehen und darum tanze immer so, als ob niemand zuschaut. Mach all die Dinge, Schritte, Moves, die dir keiner zutraut. Du sagst, du kannst das nicht. Hey Mann, das glaube ich nicht. Für richtig gute Moves zählt weder Alter noch das Gewicht. Selbst Rollifahrer habe ich schon geil abgehen sehen. Viel, viel tighter als die Typen, die immer nicken, stehen, die immer stehen und nicken, immer nicken und stehen, anstatt zu schaffeln, wie sie wollen und richtig abzugehen. Tanz einfach mal den Tango, yeah. Entdeck den Argentinier oder die Argentinierin, die tief in dir drinsteckt und die so lange schlummert, bis irgendjemand sie aufweckt. Und darum tanze immer so, als ob niemand zuschaut. Denn tanzen lernt man nicht, wenn man immer nur zuschaut. Es gibt unendlich viele Moves, Styles, Breaks und Schritte. Hey, tanz an dem Rand oder tanz in der Mitte. Tanz wie in Soweto oder an der Copacabana. Aber alles, was ich sehe, ist nur tausendfach. Komm, hol das Lasso raus. Wir spielen Cowboy und Indianer. Das ist Tanzfaschismus. Das ist das, was weg muss. Denn wenn du wirklich niemals jemals aus der Reihe tanzt, dann wirst du niemals wirklich sehen, was du besonders gut kannst. Denn wenn der DJ mit den besten Dancefloor-Platten zockt und der geschmeidige Beat dich auf den Tanzfloor lockt und jeder hier im Saal schnell auf die Tanzfläche sockt, dann ist und jeder hier mit Herzchen, Hand und Füßen an dem Beat am Dock, dann ist nur einer hier im Saal, der nicht den Dancefloor rockt. Dann ist nur einer hier im Saal, der vor dem Dancefloor stockt, der vor dem Dancefloor bockt, als sei er ausgenockt und steif wie ein Cocktailglas nur an der Theke hockt, weil er denkt, dass es nicht schockt, wie er den Laden rockt und deshalb tanzt nur mit den Fingern, oh, tock, tock, tock. Denn jeder, der frei tanzen kann, der weiß, was zu tun ist. Hey, tanz wie in Kairo oder tanz wie in Tunis. Und weil jeder hier bestimmt, wie es mit uns weitergehen soll, tanzt wie Mahatma Gandhi oder die Geschwister Scholl. Denn wenn jeder frei tanzt, dann gibt's eine kritische Masse. Tanz in Gorleben oder Tanz an der Asse. Und deshalb tanze ich immer so, als ob niemand zuschaut. Mach all die Dinge, Schritte, Moves, die mir keiner zutraut. Ey, ich höre es immer wieder, ey, der Typ ist so fett. Ey, ob ihr es glaubt oder nicht, ich tanze echt fett Ballett. Ich tanze den Pas de Deux in meinen Titanensee und hab die tightesten Höschen als Prinz von Dornröschen. Ich kann den Spitzentanz und halt mich an der Stange wacker und hab die härtesten Nüsse in Tschaikowskis Nussknacker. Ich tanze mit Hüftgold und Rolle. Ich tanze mit Hüftgold und Rolle. Rock'n'Roll mit Tolle und entgegen fieser Vorurteile gegen diesen Mobs ist der Mobs einer der Kings im großen Reich des Hip-Hops. Und ich geh los, der Beat ist groß. DJ, zeig mal, was du hast, denn heute will ich keine Rasten. Rumzicken, dummficken, rumzicken, dummficken, rumzicken, dummficken, rumzicken, dummficken, sondern ich will shaken wie der Timbaland im Tanzpalast. Du sagst, die Welt ist so eng. Hey Mann, da kann ich nur lachen. Wenn du es willst, dann kannst du Salsa, Techno, Foxtrot machen. Samba, Sentaki, Salsa, Square Dance und Swing. HK, Hardstyle, Hula oder Highland Fling. Bolero, Bossa Nova, Boogie Woogie, Boire, Lambada, Lipsy, Lindy, Hopline Dance und Polonaise. Egal ob Real oder Ententanz oder Blues, es liegt in deiner Hand, es liegt in deinem Fuß. Sei einfach du selbst, trau dich und einfach und tu's. Tanz immer so, als ob niemand zuschaut. Und wenn du das kannst, dann schick dem DJ einen Gruß. Danke.